Wenn wir mal wieder überhaupt keine Zeit haben, dann habe ich eine super tolle Idee für euch, weil Eier haben wir ja meistens immer zu Hause, ja, was denn jetzt? Und der Ofen, der steht ja auch in der Küche, also legen wir mal los und hauen uns die Eier in die Schüssel. Die Joanna ist wieder der absolute Deutschprofi, bestes Deutsch. Und dann den Zucker dazu und ordentlich schaumig rühre. Und während das hier schön schaumig wird, muss ich mal nach meinen anderen Kuchen gucken, weil das ist nämlich der vom letzten Video. Wer es noch nicht gesehen hat, das verlinke ich euch nochmal, weil der muss jetzt nämlich raus. Und das duftet vielleicht lecker, kann ich euch sagen. Aua, jetzt habe ich mich voll verbrannt an dem Backblech hier. Guck mal da, jetzt habe ich mal da gleiche Wund- und Brandsalbe hin. Das hilft ja immer ganz gut. Das brennt wie verrückt, Mensch. Und hier müssen wir dann gleich ein bisschen runterdrehen, ne? Und da hat jetzt Joanna wieder ihr Butter aufgelöst und die geben wir ganz langsam wieder dazu. Und dann natürlich die trockene Zutaten mischen, klar, Mehl, Backpulver, wie immer, auch das Priesele Salz nicht vergessen und unerhebe. Ich sag's euch ja, das geht so schnell, so Kuchen. Und es duftet immer so herrlich in der Küche aus dem Ofen, das liebe ich ja. Und das geben wir jetzt dann auch löffelweise. Ich wollte schon wieder weise sagen, soll eigentlich noch Löffel sagen, also es ist löffelweise, ne? Schön dazu. So, gucke mal und wieder die Hälfte unten am Boden, aber es ist ja wurscht, bei mir sieht es immer aus. Unglaublich. Und jetzt habe ich noch ein bisschen Milch, das tun wir auch noch mit dazu, dass der Teig nicht ganz so dicke ist, ne? Und da das ja wieder so zackig geht hier, habe ich jetzt hier meine Springform, da legen wir unten ein Backpapier rein. Das habe ich ja für euch gelernt, ne? Dass man das nicht ausschneiden muss, weil die Joanna macht das dann immer ganz ordentlich. Schnippel, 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 muss man gar nicht. Dann habe ich ein bisschen Butter, da tue ich dann den Rand noch ein bisschen Ei. Meine Güte, das wird ein Turbokuchen, kann ich euch sagen. Und hier tun wir mal schnell ausmachen, weil man soll ja nicht so lange rühren, ne? Ja, bei mir ist immer was los in der Küche, da ist lustig. Und da habe ich hinten meine Weinträubchen und das ist natürlich auch was ganz was Feines. Und die tun wir mal auf den Boden, dass der komplett abgedeckt ist. So, und jetzt können wir auch schon den Teig drauf gießen, ne? Ja, das ist echt Wahnsinn. Das macht so viel Spaß, die Backerei, kann ich euch sagen. So ein bisschen was, dass das abgedeckt ist, vorsichtig neigieße. So, wo ist jetzt wieder wo ist denn mein, Moment, mein Teigschaber. Moment, den brauche ich. Der Joanna ist halt immer bestens vorbereitet, ne? Schön, wunderbar. Ups, dann ein bisschen glatt streichen, ne? Turbokuchen. Weil der Ofen ist ja noch heiß vom letzten Kuchen, ne? Müssen wir uns schicken. Und dann tun wir jetzt dann noch oben ein paar Weinträubchen drauf. Ihr könnt natürlich auch anderes Obst nehmen, was ihr halt so ganz gerne habt. Und jetzt gibt's noch einen Riesentricks, ne? Und zwar machen wir jetzt da oben noch was Feines drauf. Und zwar habe ich hier ein paar Haselnüsse, die sind gehackt. So viel ihr mögt. Ihr könnt natürlich auch Mandeln nehmen, wenn ihr es nicht vertragt. So, schön großzügig, ne? Und dann habe ich noch ein paar Mandelblättchen. Die geben wir auch noch ein bisschen drauf. Das wird wieder ein lecker Kuchen, kann ich euch sagen. Weil ich kann ja bei uns backen, ne? Die essen so gern alle Kuchen. Und ich ja auch, das sieht man ja, ne? Und für so einen richtigen schönen Crunch, ne, nehmen wir noch so ein bisschen braune Rohrzucker, weil das karamellisiert dann nämlich im Ofen bei Backe. Und da ist es oben so richtig schön knusprig. Herrlich! Und schon ist er fertig für den Ofen. Und nein damit. Huch, jetzt habe ich gar kein Backblech. Das ist wieder typisch der Joanna. Ne, jetzt habe ich kein Backblech drin, Mensch. Ohne viel Zeit, so schnell hast du einen Saftchenkuchen. Backt's unbedingt nach. Ciao, macht's gut.